Startbahn kommt Manuel Kotte mit einem verdammt schnellen BMW. Der ist bis jetzt mit einer 9.0 auf 276 km/h nach oben geschossen. Und auf die rechte Seite kommt ein neuer Teilnehmer, den hatten wir noch nicht in der Starterliste. Das ist Asir Senoglu aus dem hessischen Laubach. Bei Asir gibt es ein großes Loch in der Motorhaube und da kommt der Turbo-Auspuffkrümmer heraus. Er hat eine Leistung von 1100 PS aus der 3-Liter-Maschine, aus dem Sechszylinder rausgeholt. Ich bin gespannt, mit welcher Zeit er hier seine erste Visitenkarte hinterlassen wird. Die Fahrer sind schon in den 9er Zeiten. Raus haben sie beide nicht voll durchgezogen. Ein weiteres Indiz dafür, dass hier schon Training für das Cash Race durchgeführt wird, was ja heute Abend für die 8. Meile geht. Weiter geht's mit Markus Grüner auf der Jemmerbahn 9 war das für Jan Goldhammer mit 201 Kilometern pro Stunde. Eine doppelte Dosis amerikanische Muscle Cars wollen jetzt in den Wald von Gernisch auf der Jemmerbahn mit den blauen Kopf vorne. Der Mann aus Zossen hat bisher eine Bestzeit von 0. Race-Team, hier kommt Paul Schubeck aus Schneewettingen mit dem Nissan Skyline in Tarnfarbe foliert. Er hat ja mittlerweile 2 von diesen Wahnsinnsrennwagen aufgebaut und dieser hier, der war mal Straße zugelassen. Der Mann vom Material Nord Racing, der hat an allen 4 Rädern 2500 PS. Das Ganze aus einem 4,4 Liter V6. Patrick Alke aus Polen ist angetreten mit dem 1500 PS starken Audi mit 4,2 Liter voran. Der Chef von Alke Motorsport hat gestern noch keinen Urlaub gemacht. Wird von Bartek unterstützt, startet auch auf der Meile stark werden. Könnte sein, dass wir jetzt an der 8. Meile schon eine 5er Zeit. Fährt eine 7,6 mit 309 an der 8. Meile, eine 5,0 mit 240. Bisher eine 13,1. Lars Schmalong fährt mit dem Dodge Dart. Etwas schneller ist mit einer 12. Aber da fliegt die Hinterachse auseinander. Da ist das Kreuzgelenk geplatzt. Man sieht hier, springt sich um in Fahrerkreisen. Und das ist einer der Gründe, warum das Fahrerlager hier immer wieder schön voll ist. Jensen
mit dem Dodge Pickup vom Mopa Rebellion Team. Der hat das Problem, dass seine breiten Slickreifen an der Hinterachse relativ wenig belastet sind. Da drückt nicht viel Auto drauf. Und mit einer einigermaßen intelligenten Fahrwerksabstimmung schafft man es auch, auf so eine Hinterachse Druck drauf zu kriegen, ohne dass die Reifen gleich sinnlos durchdrehen. Sven Eberhardt mit dem Nissan Jens Tietke ist hier auf einem guten Lauf. Die Bestzeit vorhin war eine 11,7. Er fährt eine weitere 11, diesmal mit einer 99. Zieht er den Lauf durch? Er macht's. Er fährt eine 9,6 mit. Und der erste Daimler kommt hier nach vorne. Ein AMG 63er V8 Biturbo. Ich habe hier leider keinen Fahrernamen. Ist zum ersten Mal an die Startlinie vorgefahren. Wer kommt links? Das ist der Zweier Golf von Jan Hillemeyer mit 1,8 Liter Vierzylinder. Man darf nicht vergessen, dass einige der Tuning-Autos hier nicht mehr mit Benzin fahren, sondern mit E85, also 85% Methanol, möglich gerade den Turbomotoren eine hohe Verdichtung, eine hohe Leistung. Jan Hillemeyer diesmal eine 11,0. Er kann es nicht schaffen, in die 10er-Zeiten reinzufahren und der Mercedes. So, was kann René Jasper jetzt machen? Und was macht seine Tochter Tessa? Da habe ich mich getäuscht. Ich hatte immer gedacht, das ist ein schnelles Ehepaar. Nein, das BMW M2 Coupé wird gefahren von Tessa Jasper. Und dann hat er ein 7 Liter Turbomotor unter die lange Motorhaube gepflanzt. Man sieht direkt vorne in der Mitte der Motorhaube, ganz vorne, den gigantischen Lufteinlass für den Turbolader. Bisherige Bestzeit eine 9,9 mit 222. Für Tessa eine 11,8 mit 188. Ich bin sicher, René kann die 9 weit nach unten drücken, vielleicht sogar in die 8er-Zeiten reinfahren. Aber er ist noch in der Einstellungsphase, er hat noch am Tuning zu arbeiten. 8 Meile 6,1 und hinten raus wird es eine 9,5 mit 206. Schon mal 4 Zehntel besser. Schaffner. Bestzeit bisher eine 15,5 und auf die rechte Seite ein neuer Starter und das ist eine neue Starterin. Das ist nämlich Antonia Gutowski, die schnelle Frau aus Berlin, Audi TT gelassen. Eventuell sind dann andere Reifen aufgezogen. Hier sehe ich hier Semi-Slicks auf den 4 riesigen Felgen. Erster Start nun für Antonia Gutowski. Mal sehen, ob sie gleich mit der 10 oder 9 im Ziel ankommen kann. 8 Meile 6,1 sind knapp 200. Das müsste eine 9 werden. Es wird eine 9,3 mit 243. Respektabler Einstand für das Team von MTR Performance. Einer der schnellsten Fahrer in der Stammgruppe, der Testtuner 9,3 mit 240. Das ist aktuell die 5. beste Zeit. Aber hier ist der Abstand.
350 PS starken Opel Corsa C beendet den Lauf unter der 13.07. Aus Schweden, das Auto habe ich ja noch nie gesehen. Trägt sicherlich keinen Schönheitspreis, aber hat hier zwei Monster-Turbolader verbaut und das schwedische Nummernschild ist keine Zierde. Die Schweden, die bringen solche krassen Karren auch noch auf die Straße. Ich habe keinen Fahrernamen. Der wird hoffentlich noch nachgereicht. An 3 Tagen auf 4 verschiedenen Rennstrecken gefahren und die Wege dazwischen muss man auf eigene Achse ziehen. Keine Traktionsprobleme. Achtelweile in 5,7 auf 193 und der zieht nicht voll durch.
Es ist auch deutlich zu hören, wie auf der Strecke kurzfristig die Drehzahl um dann nach etwa 100 Metern wieder anzusteigen. Das ist der sogenannte Throttle Stop Qualifier. Er hat eine 8,92 geschafft. Der Niederländer aus Tilburg mit dem roten Chevrolet Camaro mit 800 PS Leistung bemüht sich jetzt noch ein bisschen dichter an die perfekte 8,90 heranzukommen. Nur den Start an der Ampel hat er gewonnen. Das Rennen ging an Jan Walter. Speedster tritt an gegen Thomas Bublitz, im letzten Jahr bis ins Halbfinale, glaube ich, gekommen. Zweite Sieger.
Nissan GT-R. Und rechts, hier auf der linken Bahn, Rotmut. Geil, also ich feiere das auch.